Stimmt es, dass der amerikanische Präsident die mächtigste Person auf der Welt ist? Hat der US-Präsident die Macht, Kriege zu führen und zu beenden? Hat er den Finger an dem Knopf zu den nuklearen Raketen? Kann er als Oberbefehlsinhaber Truppen kommandieren? Und kann er Gesetze in den USA erlassen und kippen? Bestimmte Dinge habe ich über den US-Präsidenten auch nicht gewusst, als ich noch in Deutschland gelebt hatte. Aber wenn man eine Weile hier in den USA lebt, sehen bestimmte Dinge dann doch etwas anders aus, als es so in Berichterstattung uns verkauft wird. Eine Sache, die mir immer wieder in den Kommentaren auffällt, ist die Aussage, dieser und jener Präsident habe während seiner Amtszeit keine Kriege geführt. Und seit der und jener Präsident ist, gibt es diese und jene Kriege. Also zunächst einmal, der amerikanische Präsident ist kein Diktator. Die Macht, Kriege zu führen, hat alleine der amerikanische Kongress, welcher aus dem Senat und dem Repräsentantenhaus besteht. Hunderte Politiker, die ständig diskutieren, jammern, sich beschimpfen, loben, abstimmen, entscheiden und viel quasseln. Also kommt euch sicherlich bekannt vor. Oft wird ja auch angenommen, dass je nachdem, welcher Präsident regiert, dieser ja auch die größte Macht im Senat und Repräsentantenhaus hat. Auch nicht korrekt. Der Senat besteht aus 100 Top-Quasselstrippen, 48 Democrats und 49 Republicans und 3 Unabhängige. Obwohl ja momentan Biden an der Macht ist, ja, beides Democrats, ist der Senat trotzdem mehrheitlich Republican. Der Repräsentantenhaus besteht aus 222 Republicans und 213 Democrats. Auch hier sind die Republicans in der Mehrheit. Es spielt also keine Rolle, welcher Partei der Präsident angehört. Senat und das Repräsentantenhaus sind ein Getöse für sich selbst. Doch wer entscheidet denn jetzt in den USA über kriegerische Entscheidungen, Einmischungen und Handlungen? Auch der Kongress. Sie führen Debatten, Anhörungen, Beratungen durch, um Informationen zu sammeln und berücksichtigen alle Meinungen und Wahlstimmen der Mitglieder. Zudem gibt es die sogenannte War Powers Resolution. Kriegsbefugnisresolution. Das schränkt den Präsidenten ein, Kriegsgeschehen durch seine Macht zu beeinflussen. Kurz gesagt, der Präsident hat im Grunde mit den Kriegen nichts am Hut. Aber er kann sehr wohl als Sprecher Kriege befürworten oder missbilligen. Also hat so einen meinungsgebenden Einfluss. Während der Amtszeit von Trump beispielsweise war der Kongress oft gegen seine Vorschläge. Zum Beispiel die Debatte darum, die Mauer zu bauen, und er hat es nicht durchbekommen. Sein Wahlversprechen konnte er also nicht einhalten, weil der Kongress das nicht wollte. Wenn Präsidentschaftskandidaten vor den Wahlen alle diese Versprechen machen, hört sich das immer so an, als würden sie danach irgendwie die Macht haben, das zu tun. Am Ende entscheidet aber der Kongress. Doch eine Sache bleibt ja weiterhin irgendwie unbeantwortet. Wer steckt wirklich hinter diesen Kriegen? Wer triggert sie? Wer hat hinter all diesen Politikern die echte Macht, von dem wir nichts mitbekommen haben? Ich habe etwas Interessantes herausgefunden, was ich euch gleich verraten werde. Eine kurze Unterbrechung. Ich programmiere seit meinem 8. Lebensjahr. Noch vor der Internetrevolution Anfang der 90er war ich bereits im Internet. Das Faszinierende damals war, dass wir alle anonym waren. Diese Ära nannte man auch die Zeit des Wild West Web. Ich vermisse diese Zeit, denn heutzutage ist alles zurückverfolgbar. In solchen Fällen kommen VPNs ins Spiel. Mit nur einem Klick, hier mit CyberGhost VPN, wird deine gesamte Verbindung anonymisiert. Du surfst so, als würdest du dich in einem anderen Land befinden, weil ein Tunnel zu einem anonymen Server aufgebaut wird, der ab sofort für dich ins Internet geht und die Inhalte weiterleitet. Quasi ein anonymer Zwischenhändler. So funktioniert ein VPN. Bei CyberGhost VPN kannst du aus über 100 Ländern und 11.000 anonymen Servern auswählen, wie du dich ausgeben möchtest, ohne dass Logdaten gespeichert werden. Und das Beste dabei, du kannst Videostreaming ohne Ländersperren genießen, ob Amazon Prime, Hulu, Netflix, Disney Plus, Nachrichtensender, Sportsender, ob Japan, Amerika oder von mir aus auch Kambodscha. Und Moment, im Ernst jetzt? Kann ich so tun, als wäre ich aus Kambodscha? Okay, schau mal hier aus. Katar, Kasachstan, Kanada. Tatsächlich, ich kann mich als Kambodscha tarnen. CyberGhost VPN gibt es für Windows, Mac, Android und iOS sowie für Spielekonsolen und sogar Smart TVs. Mittlerweile hat CyberGhost VPN fast 40 Millionen Nutzer und ist bei Trustpilot top bewertet. Kleiner Geheimtipp, du kannst einen Account mit 7 Freunden teilen oder auf 7 Geräten installieren. CyberGhost hat mir einen speziellen Link gegeben, mit dem du es nicht nur 83% günstiger für 2,03 € im Monat bekommst, sondern auch zusätzlich 4 Monate gratis dazu. Und es gibt eine 45-tägige Geld-Zurück-Garantie. Den Link zum Angebot findest du unten in meiner Beschreibung. Weiter im Thema. Die Hintermänner, die Kriege beeinflussen, sind nicht die, die wir im TV sehen.
Das sind Analytiker und Berater von Geheimdiensten. Denen liegen Informationen vor, die die nationale Sicherheit der USA betreffen. 100% vermutlich, möglicherweise ganz sicher und ganz bestimmt vielleicht stecken auch Industrielle dahinter, die ja auch das Rückgrat des amerikanischen Systems sind. Was da an Einfluss und Geldern noch steckt, davon kriegen wir ohnehin sehr wenig oder gar nichts mit. Aber auch hier auch das super Interessante, was ich schon seit einigen Jahren festgestellt habe: Viele Ergebnisse des Verteidigungsministeriums DoD in den USA sind übrigens auch publik. Die kann man einfach downloaden. Andere Sachen kann man auf Anfrage zugeschickt bekommen als amerikanischer Bürger. Die müssen das dann schicken. Ich mache, seit ich meinen YouTube-Kanal betreibe, immer mehr Gebrauch von meinem Recht als amerikanischer Bürger. Was mir aufgefallen ist, das, was dort steht und was im Fernsehen diskutiert wird, zwei völlig verschiedene Sachen sind. Ich habe letztens die China-Analyse des Geheimdienstes angefordert und durchgelesen. Das war sehr ausführlich und mit handfesten Zahlen und Tatsachen bestückt. Ihr könnt es selbst einfach downloaden oder einfordern, wenn ihr Amerikaner seid. Das Gesetz nennt sich übrigens FOIA, wonach jeder Bürger auf Anfrage Dokumente einsehen darf. Es gibt dabei ein Problem: Man muss genau wissen, welches Dokument man einfordert. Ich werde mal darüber berichten, wie das funktioniert. Abonniert also gerne meinen Kanal. Jedenfalls, ich habe die Russland-Analyse des Verteidigungsministeriums durchgelesen. Ich fasse das Ergebnis mal zusammen für euch. Es sind keinerlei Absichten bekannt, dass Russland Nuklearwaffen einzusetzen bereit ist oder nach Polen oder in andere NATO-Länder einmarschieren würde. Es wird also ein Ding der Unmöglichkeit und somit ein reines Fantasieszenario quasi angesehen. Und von mehr geht man also nicht aus. Ich lese gerne die Primärquelle, um zu verstehen, was wirklich auf der Welt los ist. Seid ihr übrigens schuld, meine Zuschauer, ihr? Durch hunderte Kommentare weiß ich, dass ihr einige sehr smarte Zuschauer sind, die sehr informiert sind. Und wenn ich mal etwas Falsches sage, korrigieren die mich sofort. Seitdem schaue ich mir Dinge viel genauer an, bevor ich es hier erzähle. Ich habe dazu gelernt. Nachdem ich das also alles gelesen habe, lese ich auch, was die Presse schreibt. Und nichts von dem, was ich in den Analysen gelesen habe, finde ich in der Presse wieder. In der Presse steht oft irgendwelcher Quatsch und ich denke mir, ey, hast du den Bericht des Verteidigungsministeriums nicht gelesen? Genauso ist das mit den Politikern. Es wird unglaublich viel Mist für das Allgemeinvolk in das Mikrofon reingequasselt. Was ich merke, ist, dass die teilweise komplett diese Analysen ignorieren und anscheinend nicht kennen. Das habe ich also mal beobachtet und festgestellt. Die Presse schreibt all diesen Quatsch, damit sie Sensation schaffen und die Leserzahlen erhöhen. Die Politiker wollen mit ihrem populären Gequassel die Wähler für sich gewinnen. Es geht irgendwie gar nicht mehr darum, was wirklich los ist. Also irgendwann wird der Politiker gewählt und sitzt an seinem Thron. Dann klopft jemand an die Tür. Unglaublich intelligente und wissende Leute kommen rein. Generäle, Analysten, Geheimdienstagenten, Berater und so weiter. Die erzählen erstmal, was auf der Welt kriegstechnisch und national gefährdend so alles los ist. Unterschreib hier, unterschreib dort und dann gehen sie wieder weg. Und am Ende sehe ich auch, dass Entscheidungen auf Basis dieser Analyse und Berichte stattfinden. Nicht aufgrund des Gelabers von Politikern. Die Berichte sind alle von diesen Geheimdiensten. Die Entscheidungen tragen die Unterschrift des Politikers. Da kann ich doch eins und eins zusammenzählen. Diese Organisationen treffen diese Entscheidungen. Der Politiker unterschreibt einfach und mischt sich da nicht ein. Aber was, wenn der Politiker oder Präsident nachher das nicht machen will und dann sagt, nö, ich unterschreibe nicht. Das macht aber kein Präsident. Keiner will solche Entscheidungen auf sich nehmen und das Risiko eingehen, selbst auf der Schussliste zu stehen, die nationale Sicherheit zu gefährden. Ja? Bau du mal deine Mauer, rede mal über Gesundheitsreform, ja, Inflation oder was weiß ich. Aber lass die Erwachsenen hier mal ihre Arbeit machen. Hier geht es um die Existenz ganzer Länder und auch um die Existenz der gesamten Menschheit. Misch dich da nicht ein. Ja? Ja? Und unterschreib. So viel also zu der Macht des Präsidenten. Ich denke, wer richtig viel damals was zu sagen hatte, war Ronald Reagan. Aber diese Zeiten sind längst vorbei. Die heutigen Präsidenten sind ehemalige Chefs von Krawattenmarken und Senatoren sind ehemalige TV-Moderatoren. Was sollen die Entscheidungen über Kriegseinmischungen treffen? Das macht ja schon von der Logik her keinen Sinn.
Wenn Trump zum Beispiel behauptet, er wird den Krieg in der Ukraine beenden, wenn er wieder Präsident wird, wir werden sehen, wenn die Analysten wieder an der Tür klopfen und sagen, was geht und was nicht. Doch ganz so machtlos ist der Präsident nicht. Er hat so einige Spielzeuge, mit denen er spielen darf. Zum Beispiel hat er die Macht, Menschen zu begnadigen. Das ist korrekt. Und ich finde das bis heute sehr seltsam. Eine andere seltsame Sache ist, der amerikanische Präsident ist der Oberbefehlshaber der militärischen Streitkräfte, was ihm erlaubt, Truppen zu befehligen und militärische Aktionen durchzuführen. Da stellt sich ja die Frage, kann er dann nicht Kriege anzetteln? Nein. Ohne die Zustimmung des Kongresses darf er das nicht. Kein General würde dem folgen, wenn er das täte, also einen Befehl erteilen würde. Ein General wird das einfach nicht befolgen. Also wenn Trump schon verhaftet wird, weil er Schweigegelder gezahlt hat, was meinst du, was dann passiert, wenn er illegal Kriege versucht anzuzetteln? Es stimmt aber, dass der Präsident militärische Einsätze anordnen und Truppen entsenden kann, um dringende Bedrohungen abzuwehren oder in Notfällen zu handeln. Diese Aktionen können kurzfristig ohne die vorherige Zustimmung des Kongresses durchgeführt werden. Solche Aktionen sind aber sehr strikten formellen Auflagen unterlegen. Es gibt Fristen, wonach der Kongress informiert werden muss. Der Präsident muss eine rechtliche Begründung für den Einsatz liefern. Das macht er natürlich nicht im Alleingang und holt sich die Unterstützung durch den Kongress vorher ein und natürlich auch begleitet von diesen Analysten, die an der Tür klopfen. Auch hier die Antwort: Nein, der Präsident befehligt nicht im Alleingang das Militär. Und dann ist ja auch noch dieses Thema, kann der Präsident Gesetze erlassen? Nein, denn Gesetze werden von der Legislative erlassen. Er unterschreibt diese nur, damit sie in Kraft treten. Aber auch hier, wenn er keinen Bock hat, seine Unterschrift unter ein Gesetz drunter zu setzen, kann der Kongress dieses Veto mit einer 2/3 in beiden Kammern überstimmen. Man könnte also behaupten, seine Unterschrift ist quasi nur symbolisch, eigentlich ja, aber wenn der Präsident ein Veto einlegt, wird das Gesetz dann im Kongress eingebracht und dann durchläuft es verschiedene Ausschüsse und Debatten, also verursacht es am Ende doch eine Menge Tohuwabohu. Hier mal so einiges an Macht, die er wirklich in den USA hat, der Präsident. Es gibt etwas, das nennt sich Executive Order. Der Präsident kann Beamten befehlen, bestimmte Handlungen durchzuführen. Zum Beispiel befehlen, am Montag wird die Grenze zu Mexiko geschlossen. Das geht. Er kann zum Beispiel befehlen, alle Asylanträge abzulehnen. Da er Oberbefehlsinhaber ist, hat er die Macht, Beamten von ihren Positionen zu entlassen. Trump hat in seiner Amtszeit auch Beamte entlassen, aber nicht sehr wichtige Positionen. Solche Leute wie den Minister für Veteranenangelegenheiten der Vereinigten Staaten, David Shulkin, hat er entlassen. Er hat aber auch den Generalinspektor der Nachrichtendienste entlassen, aber eine richtig hohe Position hat er sich nicht getraut. Das sind die an der Tür klopfen. Weiterhin kann er Richter zum obersten Gerichtshof nominieren. Damit kann er die ideologische Ausrichtung der Bundesgerichte beeinflussen. Da der Kongress mehrheitlich aus Republicans besteht, hat Trump konservative Bundesrichter nominiert, die dann vom Senat bestätigt wurden. Und jetzt sitzen am obersten Gerichtshof der USA konservative Richter auf Lebenszeit. Nachdem das passiert ist, wurde aber ein Gesetz formuliert, wonach diese Richter alle paar Jahre neu gewählt werden müssen. Man sieht also, sobald der Präsident seine Macht ausübt, gibt es dann wieder Gegenmaßnahmen mit Gesetzen. Das geht schon seit Jahren so, sodass der US-Präsident seit den 60ern eigentlich immer mehr an Befugnissen verloren hat und auch immer mehr verliert. Das sieht man auch an der Qualität der Präsidenten, die gewählt werden. Früher hatte man ja richtig Ehrfurcht vor dem US-Präsidenten. Ja? Und mittlerweile scheinen diese Positionen so uninteressant zu sein, wie so die Ernennung zum U-Boot-Kommandeur in der Sahara. Und ich denke, in weiteren 20 Jahren wird der US-Präsident fast gar keine Befugnisse mehr haben. Aber das Schauspiel wird trotzdem weiterlaufen. Für die Amerikaner und die Medien und insgesamt ist für das Gesamtbild der Demokratie der Präsident ein wichtiges Schauobjekt. Weil es sehr schön von der komplexen Politik und den echten Machtinhabern und Entscheidungsträgern ablenkt. Denn keiner will hunderte Seiten wissenschaftliche Berichte von Analysten lesen und jahrelang sich damit beschäftigen, um das wirtschaftliche, politische, gesellschaftliche Grundkomplex eines Staates zu verstehen. Man stellt einfach eine Person hoch auf den Thron, den man beschimpfen oder loben kann. Ja? Eine sehr gute Simplifizierung. Ja? Und das versteht eben jeder Bürger. Bis bald. Nicht vergessen, anonym surfen und Videos ohne Ländersperren schauen, all das und mehr ist möglich mit CyberGhost VPN. Nutze einfach den speziellen Link unten in meiner Beschreibung. 83% günstiger für nur 2,03 € im Monat, 4 Monate gratis on top mit einer 45-tägigen Rückgabegarantie.